Herzlich willkommen auf unserem Kanal. Zuerst wollen wir uns für die vielen netten Kommentare zum ersten Video, Episode 44 aus dem Reich der Gemsen, bedanken. Wie immer könnt ihr uns mit einem Like, einem Abo und noch mehr Kommentaren motivieren und unterstützen. Vielen Dank im Voraus, doch nun hinein in Tag 2 und einem neuen Abenteuer von der Hochgebirgsjagd im Reich der Gemsen. Guten Morgen. Was haben wir oben? Wind. Ja, sieht schön. Ja, das ist die Wirbeln. Das wird ein bisschen schlechter, das Wetter. Ja, die Indiker hat gesagt, dass Störung. Ein bisschen Störung. Da ist der, wenn du abrutscht, dass du die Ja, eine genau. nachrücken kannst. Wenn du musst auch links überqueren, Ja. in der Großleite, wenn es gefroren ist, das ist das wie eine Lebensversicherung. Ja, Das ist eigentlich bei uns üblich. Im Das Herbst, ist dann wie, im Herbst mit dem, man kann sich halten da. Ja? Und das das ist du kannst dich selber wie Eishocken. wie ein Eishocken. Ja? Also wirklich, also einen gefrorenen Boden oder in der Großleiten kann man das machen. du erklärst uns einmal, ob wir jetzt wirklich da ganz raufgehen. Ja. Ja, Ja, weil Weil der da- Rechnen ist, dass weil die Gamsen oben sind ja. und manchmal sogar oben am Gipfel kreuzen. Einen Grund haben wir noch. Oh, das, Damit wir Nein. nicht gegen den Horizont schießen. ja, auch. Und weil der liebe Freund gemeint hat, er mag dort unbedingt hin, oder? Ja, Und noch besser ist, wenn wir von oben nach unten schießen, dann haben wir sicher Immer ein Kugelfang. genau, Immer richtig. Kugelfang. Genau deshalb gehen wir da. Gut. So, Leute, aufs Gamsal. Siehst du schon? jetzt oben ist ein Stapelstück. Da kommt jetzt vor. Hast du das, Robert? Absolut. Ja, jetzt tun wir in der Früh und am Vormittag, da ist die beste Bewegung. Das ist super. Der Bock kommt, ne?
Okay. Das ist so lange ausgekommen. Das ist toll, das Bild. Mein Gott. Aber das ist so ein typischer Bastelbock, gell? Also um die 5 Jahre, ne? Ja, aber schwarz ist nicht. Hm? Aber ein Riesenhaus. Ja, Riesenhaus. Riesenhaus ist ja. Der Blödmann. Traumwetter. Was ist Ist ein extremer Lawinenstrich da. Gell? Okay. Die Wind oben. In der Flanke bricht sie ab und da räumt sie noch, alle paar Jahre räumt sie da alles ab. Du, das sind wirklich Sekunden, wo du dann halt gerade hinschaust oder nicht. Da musst du hinschauen. Permanent musst du schauen. Immer schauen. Ich bin komplett rundum. Und ganz wichtig, mal retour schauen. Ja? Ja. Ja gut, das ist die große Herausforderung. So ranzukommen, dass man. Ja, dass der Schuss des Tanz kommt. Langsam und stetig bergauf. Warte, morgen nicht so. Da drüben müssen wir den Hang queren. Ist schon ziemlich steil. Aber das schaffen wir schon. Das ist nicht gefroren. Das sind relativ gute Stufen, wo man sich auch gut fortbewegen kann. Ja. Und da, wenn wir drüber auf der Kante sind, dann wird es schon heiß. Ne? Sind wir schon Jetzt sind wir mittendrin im Gebiet, gell? goldrichtig. Ja. Das heißt, wir gehen jetzt in das Tal da ein bisschen raus Ja, das schauen und wir queren so dann darüber. Genau. Okay. Dann haben wir schon ziemlich die Höhe. Super. Und dann brauchen wir da nicht mehr, Brauchen wir nicht mehr so kraxeln. nicht mehr so kraxeln. Das Seeport Gams entdeckt. Immer das ist immer richtig überlegt, ne? Wenn er 7, 8 Jahre ist, ist der erledigt. Wir finden den nicht. Pechschwarzes Gamswild im weißen Schnee. Einfach nur herrlich, oder? Dieser Gamsbock steht bei einer Geiß, die vermutlich als Nanny auf 4 verspielte Kitze aufpasst, während sich die Mütter der Kitze mit dem gesuchten Platzbock und Kontrahenten irgendwo im Gelände herumtreiben. Das findest du da nicht. Ja, das ist herrlich. Echt gewaltig. Ja. So, jetzt queren wir gleich den Lawinenhang.
Vorsicht und aufpassen. Wir kommen da jetzt auf ein Plateau, schätze ich. Oder auf einen Rücken, auf einen Bergrücken, wo wir in ein Tal reinschauen können, schätze ich mal. Sepp erahnte es schon zuvor. Sobald die Jäger auf die erste Bergkante kommen würden, würde es nach seinen Worten heiß werden. Der Anblick einer Geiß mit ihrem Kitz ließ darauf hoffen, dass der gesuchte Bock eventuell auch in der Nähe sein könnte. Was mit Kids? Ja. Das vielleicht jetzt. Die kämen so auf uns zuziehen. Ja. Und nicht immer auf 400 Meter weg. Von unten was rauf. Okay. Weil der ist ja von hinten rübergekommen. Ja. Und hat immer runtergeäugt. Dort, wo wir den anderen starken Bock gesehen haben. Also der scheint noch da unten zu sein. Und vielleicht sieht er auf. Dann bleiben wir jetzt ein bisschen da und schauen. Wir sind jetzt immer weit weg, gell? Na gut, das wäre jetzt ideal gewesen. Also. Eine genüssliche Pause. Wir gehen jetzt wieder los auf den nächsten Bergrücken. Wir steigen jetzt 400 Meter auf und werden uns dann dort bei den Latschen, bei den Lerchen, werden wir dann wieder einen Platz allein richten und dann dort auch wieder ein bisschen sitzen bleiben und schauen. Keine Ahnung, was uns hinter dem Berg erwartet. Nachdem der Hunger gestillt war, machten sich die Jäger wieder auf den Weg bis oberhalb der Stelle, wo sie am Vortag den gesuchten Bock das letzte Mal sahen. Jetzt mal auf die Kante müssen wir. Die Jäger waren bereits nahe der nächsten Bergkante. Vorsichtig, Schritt für Schritt ging es voran. Sepp wusste, dass sich dort vermutlich das gesuchte Gamswild aufhalten wird. Der Wind stand gut, das Wetter war noch immer traumhaft. Irgendwie fühlten die Jäger, dass sich bald etwas tun würde.
Einige Höhenmeter später erreichten sie den Platz, wo sich am Vortag Bergwanderer und Gamsbock beinahe begegnet wären. Wir haben Gams entdeckt. Der Wind ist nicht optimal. Aber Gams sind da. Die Jäger hatten den Platz erreicht, von wo sie nun tatsächlich die Stelle einsehen konnten, wo der Bock am Vortag herumzog. Oben im Bild eine Gams. War es der Bock? Die Geißen mit ihren Kitzen waren gut zu sehen. Doch so einfach es scheint, so war es nicht. Gamswild zwischen den Steinen und Schneefeldern auszumachen, ist nicht leicht. Irgendwo zwischen oder hinter den Steinen könnten ja die Kruppen eines Gamsbockes auftauchen. Also weiter abglasen, vielleicht taucht er ja irgendwo auf. Ist keiner dabei. Nichts dabei. Die Gämsen esten friedlich oder ruhten sich im Lager gebettet aus. Obwohl Gamswild nicht sehr gut äugt, Bewegungen dennoch ausmachen kann, mussten die Jäger vorsichtig sein. Einige Gämsen im Rudel hatten sich so positioniert, dass sie alle Richtungen, aus der Feinde auftauchen könnten, durch jeweils eine aufmerksame Gämse abgedeckt hatten. Der Rest des Rudels widmete sich der Nahrungsaufnahme. Plötzlich zog unterhalb von den Jägern eine Geiß mit Kitz heran. Sie zogen auf einem Wechsel, der offensichtlich nicht das erste Mal angenommen wurde und scheinbar auf die Bergmatten vor den Jägern führte. Und plötzlich ein weiteres Stück. Ein Blick durch das Fernglas machte schnell deutlich, es war der Gesuchte, der wie an einer Kordel gezogen dem Prumpfgeruch der Geiß folgte. Die Jäger wussten, dass sie nicht viel Zeit hatten, denn wie sie am Vortag erlebten, war der Gamsbock binnen weniger Minuten schnell von einer Stelle zur anderen unterwegs. So wurde rasch alles vorbereitet. Sepp sagte unserem Freund noch, er soll sich so einrichten, dass er gut auf das Plateau gegenüber, es waren doch Entfernungen zwischen 200 und 300 Meter, schießen könnte. Und dann stand der Bock plötzlich da. Du sagst mit Entfernung. Okay. Jetzt sieht man mehrere Fländer. Ja, ja. Jetzt ist immer Glas davor. Jetzt sieht das schön aus. Der steht hinter dir. Wo steht er? Hinter dem Busch. Hinter der Lärchen. Was ist das? Ist. Da oben kann ich nicht schießen. Nein. Ich muss aufkommen, sonst ist mir das zu riskant mit Glas. Ja, du siehst nur den Ziel. Bei den Bäumen steht er. Bei der Lärchen. Wenn du drauf bist, geht's. Jetzt müssen wir gehen. Da unten rennt er. Na, das ist immerhin.
Der geht weiter. Auf den Berg ab. Abstieg nach einem Fehlschuss. Ja, das kann passieren. So ist es. Das Video zeigte, dass der Schuss knapp an der Gams vorbeiging. Mit Sicherheit also ein Fehlschuss. Jetzt sitzen wir da vor einem Abhang. Und die zwei Brüder da vorne, die sind fest davon überzeugt, dass da die Gemsen sind. Und während wir da hinunterschauen, sitzt da hinter uns am Berg ein Gamsbock. Es war tatsächlich der andere starke Gamsbock vom Vortag, der fast auf derselben Stelle gebettet war, um wieder sein Revier abzusichern. Ein Anpirschen war, wie Sepp meinte, sinnlos. Deshalb wollten die Jäger den beschossenen Bock, soweit es ging, nachpirschen. Wir sind jetzt gerade da losgegangen und genau hinterm Hügel stehen die Gams und sie sind jetzt, aber der Sepp deutet, sie sind nach vor. Schauen wir, vielleicht werden wir ja doch heute noch eine Gams schießen. Spannend. Ein junger Bock. Die weitere Pirsch bzw. jeder Schritt wurde deutlich mühsamer, langsam verließen die Jäger die Kräfte. Aber die Jagd war noch lange nicht zu Ende. Mehrere Bergrücken und wieder viele Höhenmeter lagen noch vor ihnen. Der Anblick von weiteren Gams machten den Jäger wieder Hoffnung. Irgendwie hatte man den Eindruck, dass alle Wächter zur abendlichen Stunde versammelt waren, von ihrem Aussichtsplatz die Gegend zu beobachten. Und jetzt geht's da hinauf. Wir sind gleich da. Was machen wir? Wir gehen noch auf den Kraft darüber. Okay. Auf die Seite legen wir noch. Ja. Schließlich lief den Jägern die Zeit davon und mit dem Anblick der Gams am letzten Bergrücken beendeten die Jäger diese Pirsch. Am nächsten Morgen aber wollten die Jäger wieder hinauf ins Reich der Gemsen. Freut euch auf die dritte und letzte Folge der erfolgreichen Hochgebirgsjagd aus dem Reich der Gemsen, Weidmanns Heil.